Alle meine Fingerlein wollen heut mal Tiere sein. Dieser Daumen dick und rund ist der schwarze Schäferhund. Zeigefinger ist das Pferd, das die Kinder reiten lehrt. Mittelfinger ist die Kuh, die gibt Milch und Rast und Ruh. Ringfinger ist das Schwein mit zehn Ferkeln klitzeklein. Kleiner Fingerritze-Ratze ist die weiße Mieze-Katze. Alle Tiere hopp, hopp, hopp laufen alle im Galopp. Laufen in den Stall hinein, denn es wird bald Abend sein.